Ordentlich Feuer auf dem Holz soll der Bana Original Legend Fire liefern. Lassen wir es also krachen. Beim Legend Fire handelt es sich um einen modernen Kurznoppenbelag aus dem Haus Bana Original, für den preislich regulär knapp 39 € fällig werden. Schauen wir uns den Kurznoppenbelag zuerst in Sachen Optik und Sensorik an. Das Obergummi hat einen leichten Glanz, die Noppenköpfe sind ungeriffelt, aber dennoch sehr griffig. Die zylindrisch geformten Noppen, die in vertikalen Reihen angeordnet sind, fühlen sich relativ hart an. Der mittelharte und mittelporige Schwamm, der überraschend leicht daherkommt, ist ungewöhnlich gräulich. Im Dots-Test präsentiert sich der Legend Fire mit Schwamm recht flott und dynamisch. Außerdem zeigen die Noppen ihr erhöhtes Spin-Potenzial. In der schwammlosen Variante spielt sich der Belag natürlich sehr direkt und hart, aber ebenfalls mit einem für eine Kurznoppe erhöhten Spin-Niveau. Beginnen wir mit der 2,1 mm starken Schwammversion des Legend Fire. Im Einkontern zeigt der Belag von Beginn an eine hohe Dynamik und einen Katapulteffekt, der stets danach lechzt zu zünden. Das führt dazu, dass bei frontalen Schlägen eine eher geringe Eigenbewegung notwendig ist und die Bälle dennoch ein hohes Tempo mit flacher, abtauchender Flugbahn erreichen. Generell lässt sich der Legend Fire aufgrund seiner Spin-Entwicklung natürlich auch sehr gut auf der Vorhandseite einsetzen. Eine der großen Stärken des Legend Fire ist auf jeden Fall das passive tischnahe Blockspiel. Effektvolle weiche, aber auch harte Topspins werden förmlich aus dem Belag herauskatapultiert und mit einer flachen, abtauchenden Flugkurve zurück zum Gegenüber befördert. Auch hier arbeitet der dynamische Schwamm fast von allein. Aktiver gespielt entwickelt er ein sehr hohes Tempo und eine nochmal etwas gefährlichere Flugbahn. Außerdem steigt der bei passiven Schlägen eher marginal ausgeprägte Störeffekt bei aktiven Schlägen spürbar an. Trotz des hohen Tempos lässt sich der Legend Fire im Kurz-Kurz-Spiel über dem Tisch gut beherrschen. Solange man die Bälle früh in der aufsteigenden Phase nimmt, sind dabei auch flache Returns und Ablagen möglich. Im Spiel aus der Halbdistanz profitiert der Legend Fire natürlich von seiner hohen Dynamik und kann damit den flachen Ballabsprung und die flache Ballflugkurve etwas wettmachen. Zurück am Tisch zeigt der Legend Fire, dass er gute Werte in Sachen Eröffnung liefern kann. Selbst Bananenflips über dem Tisch gelingen mit dem gewissen Händchen recht solide.
Anspruchsvoller gestaltet sich das Nachgehen auf die folgende Ablage des Gegners. Um diesen Ball druckvoll und platziert zu verwerten, bedarf es sicherlich einiger Trainingseinheiten. Doch wenn man diesen Schuss beherrscht, dann ist er schnell, durchschlagskräftig und mit einer ordentlichen Portion Störeffekt behaftet, sollte also in den meisten Fällen zum direkten Punkt führen. Wechseln wir nun zur schwammlosen Variante, die sich vom grundlegenden Spielgefühl natürlich relativ brettchenartig spielt. Trotz des fehlenden Schwammes erreicht der Belag ein hohes Grundtempo, ist dabei aber natürlich auch in hohem Maß vom Holz abhängig. Der wohl größte Unterschied ist die fehlende Dynamik. Die Geschwindigkeitsentwicklung ist damit also sehr linear. Unserer Meinung nach liefert die OX-Variante dadurch eine etwas höhere Kontrolle, obgleich man das direkte Spielgefühl natürlich auch mögen muss. Im tischnahen Blockspiel liefert der Legend Fire in OX bei passiven Schlägen einen deutlich höheren Störeffekt, reagiert aber allerdings auch etwas empfindlich auf leere Bälle. Unserer Meinung nach lässt sich der Legend Fire übrigens ohne Schwamm auf einem sehr langsamen Holz durchaus sinnvoll in der langen Unterschnittabwehr einsetzen und generiert hier teilweise recht ordentliche Spinwerte und scharfe Flugkurven. Überrascht hat uns der Belag mit seinen ebenfalls hohen Spinwerten, was wir so von einem OX-Belag nicht erwartet haben. Somit sind Eröffnungen auch hiermit gut und platziert spielbar. Kommt man zu härteren Schüssen, kann man damit seinen Gegner nochmals etwas mehr ärgern.